Ein mächtiger und ewiger Gott kennt zu uns. Wir schätzen uns oft selbst hoch ein oder zu gering. Zeig uns, wer wir wirklich sind und lass uns dein Urteil standhalten. Lass uns unser Wesentliches, unsere Seele finden, damit wir die Verbindung nicht verlieren mit ihrem Ursprung, dem Himmel. Und lass durch unser Handeln diesen Himmel in die Welt einfließen. Das bitten wir durch Jesus Christus, unseren Herrn und Bruder. Gemeinsam rufen wir zu dir, Vater unser Himmel, geheiligt werde dein Name, dein Reich komme, dein Wille geschehe, wie im Himmel, so auf Erden. Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuld, wie auch wir vergeben unseren Schuldigen. Und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Bösen. Denn dein ist das Reich und die Kraft und die Herrlichkeit in Ewigkeit. Und nun geht in diesen Tag mit dem Segen Gottes. Der Herr segne dich und behüte dich. Der Herr lasse sein Angesicht leuchten über dir und sei dir gnädig. Der Herr erhebe sein Angesicht auf dich und gebe dir Frieden.